A bunch of dreamers with they fist up. Trigger happy, aiming high, we never give up. When we fall, it's 'cause we stood for what we came for. I guess it's time a brother finally took the chains off. Hallo zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Ihr habt es vielleicht schon bemerkt, im Moment stehe ich total free for all und es macht mir ganz grosses Vergnügen, hier ein bisschen rumzuratzen. Bevor dass ich mit dem Gameplay loslege, schnell ein paar Hinweise. Und zwar seht ihr in diesem Spiel auch der PE Jazz. Er ist scheinbar von Deutschland, wie seine Spielerkarte sagt. Und er hat die ganze Zeit mit der Magnum gespielt. Also hat jeder mit der Pistole eigentlich in dem Sinne runtergefetzt und ich habe noch nie einen gesehen, der so sackstark ist mit dem Teil. Habe ihn dann gefragt, was seine Motivation ist und alles, und er hat gemeint, er will 2500 Kills mit der machen, um dann den Titel zu bekommen. Und ja, jetzt hat er schon 1000, also weiterhin viel Erfolg wünsche ich natürlich, und es ist geil gewesen, weil er ist so hure gut, ich nehme an, wenn er mit einer anderen Waffe gespielt hat, hätte ich eigentlich keine Chance gehabt. Aber so ist man natürlich mit einer vollautomatischen Maschinenpistole schon sehr im Vorteil, vor allem wenn man auch noch die erweiterten Magazine drauf hat, dann kann man fast endlos reinratzen mit der MP7. Meine absolute Favoriten Free-for-All-Knarre, die MP7, wenn man nicht gerade auf einer Map spielt, wo grössere Distanzen vorhanden sind, wie Village, aber auch dort kommt man eigentlich klar, wenn man sich dementsprechend verhaltet. Dann ist es für mich eigentlich wichtig, dass ich wie viel, die erfolgreich Free-for-All spielen, so ein bisschen einen Bereich eigentlich abdecken. Immer in Bewegung bleiben, das ist natürlich Anti-Camper-Style, ganz wichtig. Und wenn es dann zum Teil nicht mehr ganz so abgeht im Sektor, wo man selber ist, kann man ja noch ein bisschen weiter schauen, was sonst noch so abgeht. Ich empfehle eigentlich, alle Killstreaks, wo man irgendwie muss warten, wie eben ein Care Package, nicht für Free for All. Klar kann man Gegner ein bisschen verarschen, ein bisschen hin und her, aber schlussendlich verschwendet man eigentlich auch Zeit. Ich auch Predator-Raketen nicht so gerne, obwohl ich die zum Teil drin habe, weil während dieser Zeit kann ich eigentlich nicht wirklich arbeiten. Darum ist mein Vorschlag Drohne, der Angriffsheli und der AH6. Das funktioniert wunderbar. Jetzt bin ich durchgemessert worden, gibt es halt auch. Was will man machen? Und ihr seht, ich bin wieder hier in meinem Sektor, wo ich schon am Anfang betätigt war. Es läuft tiptop, der AH6 macht dort auch wirklich gute Arbeit. Und das Geile ist einfach an diesem Flitzer, der ist wirklich noch hart zum Abschießen, weil er so tief fliegt. Jetzt habe ich hier gesehen, zieht hier gerade den Airstrike drüber. Und da bringt es ja auch nicht, jetzt einfach rauszusäckeln oder wie auch immer. Ich meine, da hat man noch irgendwie vielleicht 10% Leben oder so. Und darum schnell ein bisschen chillen und dann rausspeeden. Ihr seht, der Typ hat zwar zum Glück nicht so schnell reagiert, aber der hat nur irgendwie einen Schuss in mich müssen reinfiddeln und ich wäre da gewesen, wenn ich gerade rausgesäckelt. Sexy G36C mit der geilsten Nachladeanimation, die es gibt. Gold ist natürlich auch noch schnittig und ihr seht, ich schaue eigentlich konstant auf Minimap, wenn ich zu UAV hier habe. Jetzt hat er mich abkassiert, hätte ich eigentlich damit müssen rechnen, dass er gerade in meiner Nähe spawnt. Anyway, konstant dort drauf schauen. Natürlich das Bild, das man vor einem hat, nicht vergessen. Wenn man die ganze Zeit auf die Karte starrt, ist man irgendwann schnell weg. Und dann habe ich als Perks habe ich Sleight of Hand, zum schnell nachladen. Das funktioniert tiptop. Ich habe Dead Silence, weil ich mich dann eigentlich besser darauf konzentrieren kann, was um mich passiert, wenn es nicht gerade scheppert und räbelt. Und wie gesagt, Assassin bringt es eigentlich nicht unbedingt, darum habe ich Quick Draw drauf. Das freut mich aber schon, wenn man die Waffe so schnell rausbretschen und auch das Equipment schnell kann schiessen kann. Hier noch gerade ein Zweier-Kill auf der Killcam, tipptopp. Hoffe, hat euch gefallen und ein bisschen geholfen. Schönen zusammen. I probably make it stop, yeah. Even if I'm not though. Even if I'm not though. I probably make it.